Also ich sage nie, wie viel ich verdiene, aber ich verdiene schon stolze Summen. Also geht es ins Fünfstellige pro Monat oder sogar ins Sechsstellige? Es geht schon ein bisschen mehr. Mehr als sechsstellig pro Monat? Nein, das ist nicht mehr als sechsstellig, aber etwa dort. Salut zusammen, hier ist der Lionel und ich bin heute nach Zug gegangen. Das Wetter hat mich leider ein bisschen im Stich gelassen, das heisst, ich hoffe, ich finde ein paar Leute. Jetzt schauen wir mal, was die Zugerinnen und Zuger so zu sagen haben. Viel Spaß! Vielen Dank, dass du dir kurz Zeit nimmst für das. Wer bist du? Ein Mann, der in Zug wohnt. Jetzt meine erste Frage: Was sollte ich einem Zuger auf keinen Fall sagen? Dass wir scheiße sind. Wieso sollte ich euch das sagen? Keine Ahnung, glaub mir. Hört ihr das oft? Ja, Luzern, Zürich ein bisschen. Du bist von Zug. Ah, du bist ja reich, oder? Hast ja Geld. Das ist so ein bisschen. Du greifst meinem Thema schon voraus. Ich komme nämlich auf das noch zu sprechen. Vorher haben wir aber noch ein paar Quizfragen für dich vorbereitet. Die Schweiz ist im Jahr 1291 gegründet worden. Das heißt, sie wird das Jahr am 1. August 728 Jahre alt. Wenn sie jetzt vor 100 Jahren gegründet worden wäre, wie alt wäre sie denn? Vor 100 Jahren. 628. Ah nein, oh. Nein. 100 Jahre. 100. Sehr gut. Wie hast du das jetzt so schnell gewusst? Ja, vor 100 Jahren. Ah ja, fantastisch. Hervorragend. Wie alt wäre sie denn? Eben, 628. Lebensjahr. Aber sie ist erst 627 dann. 628. Wie alt wäre sie denn? 728. 628. Schätze mal, wie tief ist der Zugersee? 20 Meter. Ein bisschen mehr. Es sind 198 an der tiefsten Stelle. Ein paar Kilometer. Ein paar Kilometer tief. Ja, das ist ein bisschen hoch angesetzt. Keine Ahnung, es lange zum die Jugos versenken. Machen wir eine kleine Mathefrage. Du hast jetzt für Zugerverhältnis sehr bescheidenes Jahreseinkommen von 200'000 Franken und du zahlst 5% Steuern drauf. Wie viele Steuern sind das? 5 apo? 200.005. 10.000. Bro. Ja, Mann! Geil, ja, bravo. Wieso bin ich nicht Gymi gegangen, Mann? Ja, wieso? Ich weiß nicht, da muss ich Eltern fragen, ich habe keine Ahnung. Also 5% von 200'000 sind wie viel? 5%. Von 200'000. 200.000. Jawohl. Also, Eins rechnen, komm, ich habe keine wir haben keinen Bock rechnen. 5% von 100 sind wie viel? 5% von 100 sind 95. 95. Aber 1% ist in der Regel 1 von 100. Prozent. Pro cento. Per 100. Jetzt, wenn du 5% hast, sind es 5 pro 100. Das heißt, 5% von 100 sind wie viel? 5% von 100 sind. Ich weiß es nicht, oder? Also scheiß drauf. Aus welchem Kanton bist du geflohen wegen der Steuern? Ich war schon immer in Zug gewesen. Wirklich jetzt? Bin da geboren, ja? Ah, du bist nicht wegen der Steuern da? Nein. Fahrst du jetzt einen Mercedes? Hast du eine goldige Uhr? Nein, drei Autos fahre ich. Wisst ihr überhaupt, was Steuern sind? Kannst du mir das mal auf Hochdeutsch buchstabieren? Steuer. Wie schreibt man das? Also Buchstabe für Buchstabe. Auf Hochdeutsch Steuern. S, T, I. Jetzt habe ich noch eine persönliche Frage an dich. Wenn du zum Beispiel mal nach Zürich gehst oder so, zum Beispiel ins Rinora 4 oder sowas, regen die ganzen armen Schlucker, die irgendwie, weißt, die nur so 1, 2 Millionen auf dem Konto haben und nicht so viel wie du, nicht manchmal auf? Ich hasse das Wort reich, ich hasse es über alles, weil es macht aus mir, also die meisten Leute würden falsch von mir denken. Das war es mit dem Video aus Zug. Wenn es euch gefallen hat, dann schaut doch bitte auch mal ein paar andere Videos von mir an. Lasst einen Daumen nach oben da oder vielleicht sogar ein Abo. Und bis nächste Woche. Tschüss! Also ja, bitte, drück schnell die Kamera um. Ihr könnt klatschen für ihn. Merci.